Ein Teich im Garten ist erst richtig schön, wenn das Wasser plätschert. Oft fehlt im Garten aber die Stromversorgung. Mit der Biosphäre-Pumpe von Royal Gardenier ist der gar nicht mehr nötig. Strom bezieht die Pumpe allein von der Kraft der Sonne. Damit das Paneel nicht auffällt, ist es wie ein Stein getarnt. So passt es sich perfekt in das Ambiente Ihres Gartens an. So kommen Sie im Handumdrehen zu einem kleinen Springbrunnen in Ihrem Gartenteich und das ist längst nicht alles. Zum Paket gehören nämlich vier verschiedene Aufsätze für Springbrunnen und Sprudel-Effekte. Gestalten Sie Ihre persönlichen Wasserspiele also immer wieder neu. Und genießen Sie das angenehme Plätschern des Wassers und die Bewegung der Teichoberfläche. Über einen Regler an der Pumpe stellen Sie die Wasserstärke ganz nach Ihren Wünschen ein. Durch Ihre drei Saugfüße lässt sich die Pumpe kinderleicht und optimal an der gewünschten Stelle platzieren. So schnell und einfach machen Sie Ihren Teich zu einem ganz besonderen Blickfang- und Ruhepol. Und das ganz ohne Kabel zu verlegen oder größere Umbauarbeiten vorzunehmen. Eine prima Sache.